Metaloide und 00WC frisch. In diesem Video werde ich mit meinem hochqualifizierten Team an CSI-Spezialisten die Verschwörung um Rainer Winklers Auftritt oder eher Absenz bei der GEZ-finanzierten Fremdscham-Produktion Welt of Wolfram aufdecken. Setzt besser den Aluhut auf, öffnet euch eine Dose Monster Energy und dreht eure Sicherungen raus. Diese Scheiße wird etzalla unheimlich. Nach den eigenen Aussagen des adipösen Mettlers hatte seine dubiose Köln-Reise nichts mit dieser Wolfram-Sendung zu tun. Wie sich herausstellt, darf man das Dilchgereinerle aka Lügenlord weiterhin nicht für voll nehmen. Die 4. Folge von WoW war bei Raketenbohnen TV mit einer 12-minütigen Laufdauer vermerkt, die ausgestrahlte Sendung fiel mit rund 9 Minuten deutlich kürzer aus. Es ist stark zu vermuten, dass in diesen 3 fehlenden Minuten auch konkrete Szenen mit unserem Lieblings-YouTuber vorhanden waren, jedoch in der Postproduktion dem Cutter auf Crack zum Opfer fielen. So findet man zahlreiche Indizien dafür, dass die Folge für bewusst und gezielt ohne Rainer geschnitten, gerendert und hochgeladen wurde. Da der Produktionsfirma nach Eintreten des Code Midas-Effektes scheinbar der Arsch auf Grundeis ging, betrieb man Schadensbegrenzung, indem man versuchte, im Endprodukt keine Schuppe des Drachen übrig zu lassen. Blöd nur, dass für die Handlung essentielle Szenen mit dem Sonderschüler als talentierter Statist im Hintergrund abgefilmt wurden. Von cleveren Zwitscher-Detektiven aufgedeckt, kann man in diesen Einstellungen eindeutig die Schrift des allseits bekannten Amon Amarth-Scherz erkennen. Auch der dazugehörende Astralkörper entspricht den Proportionen des Lards. Außerdem kann man mit einigen Bildfiltern auch Ansätze seines Vogelnestes klar erkennen. Auch anzumerken ist, dass die als Drachenmutter von Game of Thrones verkleidete Elfe in der Live-Ausstrahlung der Sendung noch eine weitere Sprechzeile bezüglich ihrer Rüstung und einem Herrn der Drachen hatte. Gut möglich, dass man dort ursprünglich ein sicher unglaublich witziges Gespräch zwischen ihr und dem Buttergolem geplant und auch gefilmt, aber nicht gerendert hatte, verstehst du? Aber es kommt noch besser. Während man Schriftansätze eines Scherz noch ohne Nachbearbeitung zu verkraften schien, sah man es mit dem ästhetischen Antlitz unseres Mettlers aus Franken wohl etwas anders. In einer späteren Szene der Party wurde ein Gesicht eindeutig mit einer schwarzen Bildmaske nachträglich überdeckt. Ob es sich dabei wirklich um den Drachen handelt, kann nicht eindeutig belegt werden, doch wäre dies aufgrund seines Fehlens in der Folge trotz Anwesenheit am Set plausibel. Es ist jedoch klar, dass hier am Bild rumgedoktert wurde. Mittels CSI-Nachbearbeitung erkennt man, dass dieser Schatten, den man uns wohl als schwarzes Gespensterkostüm verkaufen will, teilweise unsauber maskiert wurde und den Vordergrund wie beispielsweise den Bananenmann überlagert. Auch die seltsam kantige Form verändert sich von selbst über diese paar Frames. Kein Wunder, wenn der Cutter da wirklich das auf und ab wackelnde Gestrüpp des Drachenhauptes Bild für Bild nachkorrigieren musste. Am deutlichsten fällt die Manipulation hier auf, da ein kleiner Fleck, womöglich die Nase des Lords, für 3 Frames übersehen wurde und erst im 4. schlagartig im Schwarz verschwindet. Viel Zeit hatte man für diese hastige Schönheitskorrektur wohl nicht. Es gibt Indizien, dass dieses schwarze Gespenst wirklich der Drache ist. Mit ein wenig Fantasie kann man den Amon Amarth-Schriftzug auf 2 Frames erahnen, was wiederum passen würde, da die klatschende Person eindeutig ein kurzärmeliges Shirt trägt. Noch viel verstörender ist das Schild an der Wand links vom angeblichen Blackface-Drachen. Dort steht im Farm Barcelona, was wie wir alle wissen das Lieblingsland vom Drachenbruder ist. Lieblingsland? Barcelona. Barcelona. Alles nur ein Zufall? Ihr entscheidet. Der Lord, der den Drachen dient, war also eindeutig als Teil dieser Produktion geplant, während man nachträglich erfolglos versuchte, ihn zu retuschieren. Radio Z lässt grüßen. Damit dürfte auch klar sein, dass sein Trip nach Köln sowie sein Gehalt für diesen Auftritt von unseren Gebühren finanziert wurde. Na, seid ihr's? Metal on unser Nare Matana ihr Kasper.